Dieses Jahr hat Nuit du Musée an der Stadt stattfand. Von den 7 Museen, die an der Stadt op waren mir das Casino, das Luxembourg City Museum und Villa Vauban filmen. Den Lützeburg City Musee ass den Geschichtsmusee vun der Stadt Lützeburg, dat heescht eisen Hauptoptrag ass, Geschicht vun der Stadt Lützeburg zu vermitteln. An wir sinn de Musee an der Stadt, vun der Stadt, wir sind natürlich für all Bürger vun der Stadt do. An wir probieren wirklich auch Bürger mat hëllefen zu losen, wann eben drums geht, Expoen zu machen, zu partizipieren, an Musee deel zu höllen. Hier am Lützeburg City Museum kann in den Novent als Expo permanent entdecken, 1000 Jahre Geschichte Stadt Lützeburg. Kann ihn als ganz neue Expo gucken gehen, All You Can Eat, wo man drüber schwatzen, alles was sich Essen dreht. Und kann in der Expo Best of Posters 100 Affiche selektioniert vom Publikum gucken gehen. An der Villa Vauban haben wir 2 Ausstellungen. Da kann ich noch bis morgen just nach Dominique Lang gesehen an une Promenade à travers l'art. Das ist als Expo permanent, die ein ganzes Jahr über kann gesehen. Es sind hier am Lützeburg City Musee, aber auch an der Villa Vauban Museespädagog und zuständig für den Service Culturelle et Pädagogique von den 2 Häusern. Und ja, ich mit meinem Service, also wir sind zu 3, wir organisieren für die Villa Vauban und den Lützeburg City Musee Nuit du Musée. Wir sehen Nuit du Musée als ein Event, wo wir einfach mehr verschiedene Publiken können ausschwatzen. Das ist mir evenementiell, also das nicht nur das Visitgideen durch das Museum gemacht gehen, wir organisieren auch Konzerte, wir organisieren Workshops für groß und klein. Wir haben zum Beispiel einen DJ an unserem Hofstehenden Abend. Das ist so ein Gesamtpaket. Also Nuit du Musée ist dafür da, für einfach einen flotten Abend an der Stadt zu verbringen, Expo gucken zu gehen, mehr aber auch von Musik und Essen und Performances zu profitieren. Ginnet das Jahr Expoen, die letzten Jahre noch nicht an dem Format gelaufen? Also wir stehen gerade an einer ganz speziellen Expo, die ist zwar die letzte Jahr auch schon abgewischt. Die Expo heißt Best of Posters, 100 Affischen, die vom Publikum selektioniert gesehen. Das heißt, was so speziell bei dieser Expo ist, dass nicht wir, die Kurateuren aus dem City Musee, die Expo zusammengestaltet haben, wir hatten verschiedene Jurygruppen, die den Schwar von den Affischen gemacht haben. Das heißt, dass wirklich das Publikum den hier konnte Schwar machen und den dezidiert hat, was wir als Musee ausstellen. Wie lange berede ich für die Nuit du Musée 4? Wie viele Leute stehen in der Organisation? Ja, so ein Nuit du Musée, das ist tatsächlich relativ viel Arbeit. Da sind wir ein paar Monate umgegangen. Es fängt an, am Anfang schon praktisch direkt nur der Nuit du Musée, wo dezidiert wird, auf welchem Datum die nächste Nuit du Musée gemacht wird. Und dann so ab Frühjahr fangen wir an zu sichern, wen Musiker will wir spielen lassen, will wir Performances haben, welche Workshops will wir machen. Und da muss man so am August also Programm fertig schon, für dann das Nuit du Musée Pradas am Oktober. Und am Anfang, also bei uns am Musee schaffen ungefähr 40 Leute. Und die 40 Leute sind praktisch mehr oder weniger involviert, weil da aber ganz, ganz viele Aufgaben auch auf der Nuit du Musée sind. Das ist als Securities-Personal, als Leute, die am Küche arbeiten, als Putzpersonal, als Mediateuren, die Visite machen, die Atelier machen, so dass man wirklich am Anfang die ganze Staff muss helfen beim Nuit du Musée. Er will auch helfen.